Was ist echt das Chlückerli? Komm, wir zoomen mal ein bisschen raus, vielleicht kommen wir dann drauf, um was es heute geht. Richtig, um die kleinen Teile hier. In Teilen vom Bündnerland heissen die Glaskugeln. Ich glaube, das versteht jeder. Die einen Bündner sagen denen aber auch Glürri oder Glüri. Im Tessiner Ort Bosco Gurin sind das Botschi. Schwierig zu sagen, kommt aber aus dem Italienischen von Boccia. Ich sage denen Chügeli, wie die meisten in der Zentral- und Ostschweiz. In Zürich sagt man Chlure und Schaffhausen Chluri. In Teilen vom Aargau sind das Märbeli. Z Basel Chrückerli oder Glucker und Solothurn Boley. Z Fribourg sagt man Boletze oder Chrügeleni. Aber am weitesten verbreitet im Westen ist eindeutig Marmle und im Wallis Marfle. Und ihr habt wahrscheinlich schon darauf gewartet, in gewissen Teilen sagt man auch Murmle. Und falls du unter 40 bist, ist die Wahrscheinlichkeit sogar recht hoch, dass du denen auch Murmle sagst. So sieht die Karte nämlich bei den Jüngeren aus. Und ich bin ehrlich, ich habe als Kind zwar auch Chügeli gesagt, aber mittlerweile würde ich es eher Murmle nennen. Wie sagst es du? Schreib es mir in die Kommentare und mach das Plus weg für noch mehr Mundartwissen.